Der versteckte Schatz im Felsen Unweit der Straße von Warnsdorf in Richtung Schönborn steht auf einem Feld ein einsamer Felsen. Der Legende nach glaubten die Einheimischen, dass sich am Palmsonntag eine der Felsspalten weitete und ein geheimer Korridor enthüllt wurde. In der Mitte des Felsens soll sich ein goldener Schatz befinden. Vor vielen, vielen Jahren entschied sich eine Frau, diese Gelegenheit zu nutzen. Mit ihrem Sohn ging sie zu dem Felsen, tastete vorsichtig die rauhe Wand ab, suchte und untersuchte, bis sie nach einer Weile wirklich den Riss ertastete, der sich unter ihrer Berührung öffnete. Mutter und Sohn beobachteten beide verwundert, wie die Tür aufging und ein Korridor vor ihnen auftauchte. Die Frau ließ sich vorsichtig in den Felsen hineinführen. Jeder Schritt schien ewig zu dauern, als es plötzlich hell wurde und das Paar den glitzenden Goldhaufen sah. Die Frau nahm so viel Gold, wie sie tragen konnte und eilte hinaus. Sobald sie draußen war, schloss sich der Riss. Aber ach, vor lauter Aufregung vergaß die Mutter das Kind im Inneren des Felsens. »Was habe ich da getan?« »Schluchzte sie unglücklich.« »Sie schämte sich so sehr.« »Wem soll man einen solchen Fehler nur anvertrauen?« »Mit wem so ein Leiden teilen?« »Stehnte sie.« Am Ende erzählte sie alles dem Pfarrer. Er versuchte, sie zu trösten und gab ihr den Rat. »Besuche den Felsen am nächsten Palmsonntag wieder.« Die Frau gehorchte ihm. Jenes Jahr war für sie ein pures Leiden. Schließlich aber ertastete sie an diesem besonderen Tag wieder den Riss. Der Felsen öffnete sich und die Frau eilte in den vertrauten Gang. Wie groß war ihre Freude, als sie ihr Kind drinnen vorfand, das sie ansah, als wäre nichts passiert. Ihre aufrichtige Reue und ihr Glaube schützten ihren Sohn. Diesmal ignorierte die Mutter das Gold und erkannte, dass sie ihren größten Schatz immer zu Hause hatte. Sie backte ihren Sohn und eilte mit ihm hinaus. Sie küsste ihn die ganze Zeit und versprach sich und ihm, dass sie sich nie wieder von einem Schatz täuschen lassen würde. ogoens. iacalungen. Vielen Dank.